Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM5. Wir sind Kelatos Informatiker, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn deine Thermomix TM5 komische Geräusche macht, kann das auf verschiedene Probleme hinweisen. Oft sind es abgenutzte oder beschädigte Teile, die anfangen, Geräusche zu erzeugen. Ignorierst du dieses Problem, könnte es zu schwerwiegenderen Schäden führen, die teurere Reparaturen nach sich ziehen. Um dieses Problem zu beheben, benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, eine Zange und eventuell eine neue Klinge für deine Thermomix TM5. Zuerst musst du die Thermomix TM5 sicher öffnen. Entferne die Schrauben an der Unterseite des Geräts. Achte darauf, sie an einem sicheren Ort aufzubewahren, damit sie nicht verloren gehen. Sobald du die Schrauben entfernt hast, kannst du das Gehäuse vorsichtig anheben. Achte darauf, die Kabel nicht zu beschädigen, während du das Gehäuse abhebst. Jetzt ist es an der Zeit, das defekte Teil zu lokalisieren. In der Regel sind es die Klingen, die bei übermäßiger Nutzung abgenutzt sind und Geräusche verursachen. Du findest sie direkt unter dem Deckel. Wenn du die Klingen entdeckt hast, musst du sie herausziehen. Dazu musst du die Befestigungsschraube mit dem Torx-Schraubendreher lösen. Wenn du die Klinge entfernst, überprüfe auch die Dichtungen und andere Teile auf Abnutzung. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Setze die neue Klinge ein und schraube sie fest, achte darauf, dass sie sicher sitzt. Sobald alles wieder an seinem Platz ist, kannst du das Gehäuse wieder schließen. Stelle sicher, dass alle Kabel ordentlich verlegt sind und nichts im Weg ist, bevor du die Schrauben wieder anbringst. Nach dem Schließen solltest du das Gerät testen, um sicherzustellen, dass es ordnungsgemäß funktioniert und keine weiteren Geräusche macht. Um zu verhindern, dass das Problem erneut auftritt, achte darauf, deine Thermomix TM5 regelmäßig zu reinigen und nicht über ihre Kapazität hinaus zu nutzen. Außerdem ist es wichtig, die Klingen regelmäßig zu überprüfen und gegebenenfalls auszutauschen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.